Ja, wo iss er denn schon wieder, der Kerl? Ja, ja, ja noch mal. Ah, da iss er ja, der Bursche. Mensch! Ja, grüß dich, Toni! Ja, Alfred! Ja, hallo! Was machst denn du da? Ja, servus! Ja, grüß dich! Servus! Ja, schön, dass du wieder da bist. Ja, super! Das Wetter ist nicht gerade so ideal, ne? Ja, es ist ein bisschen durchzogen, ne? Ja, ja. Ja, aber es freut mich. Du, Herr Pi nicht erreicht am Telefon. Was ist denn los? Ja, weisst du, darin schalte ich das Handy immer aus, weil es rufen die ganzen Mädels an. Und darum will ich meine Ruhe haben. Ah, so! Ja, aber die kannst du ruhig mal durchstellen, ne? Ah, das wird dir wieder gefallen, gell? Ja! Ja, müssen wir eine zwicken? Ja, warum nicht? Ja! Nimm dir eine! Aber ja! Aber gehen wir da runter, gell? Ah! Grosst, Alfred! Gut! Gut! Ah, ja gut! Jetzt werden wir wohl wieder einmal jodeln, oder? Aber ja! Hast du einen, weisst du schon wollen? Ja, ich denke, die Bergfagerbunde können wir hier. Ah, das ist eine gute Idee! Den backen wir natürlich! Jawoll! Jawoll! Aber ich muss noch weiter da, weil ich muss die Kühe rein da ansteigen. Okay, dann tu erst mal die Kühe rein und dann... Prost! Prost! Und dann gehen wir eben jodeln weit, ne? Ja? Wenn wir klimmen, schwindelnde Höhen steigern dem Bergkipfer zu... In unserem Herzen brennt eine Sehnsucht, die lässt uns immer mehr in Ruhe. Ja, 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 herrliche Berge, sonnige Höhen, weltvagabunden sind wir. Ja, wir, herrliche Berge, sonnige Höhen, weltvagabunden sind wir. Auf dem Herzen brennt eine Sehnsucht. Beim Alpen equal, ein Berg zu ziehen, der wird sie leuchten so Ruh. Wir kommen wieder, denn wir sind Brüder, Brüder auf Leben und auf Tod. Ja, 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 lebt wohl, ihr Berge, sonnige Höhen, weltvagabunden sind wir. sind treu, ja treu, lebt wohl die Berge, sonnige Höhen, berfangebunden sind treu.